schreibt meine Schwester Ida, die ist nämlich beim Ballett. Herr Professor Higgins, aber Adele, gestern Nacht nanntest du mich doch Cassio und küsstest mich, dass dein Lippenstift meinen Mund rot färbte. Ja, und dann habe ich dann das Taschentuch von der Gnädigen geborgt und sie haben es verloren. Adele, ich habe es nicht verloren, ich verlor es. Du kennst nicht den Duden. Ja, bei uns gehen so viele Leute aus und ein. Und da kann ich nicht alle kennen. Aber das Taschentuch hat dem Knäherrn gehört und der ist eh so eifersüchtig. Adele, er ist nicht eifersüchtig, er ist ohne dies eifersüchtig. Kann denn die Kinder keiner lehren, wie man spricht? Adele, komm, sprich mir nach. Ich sehe Krähen in der Nähe, bitte. Ich sehe Krähen in der Nähe. Nein, etwas anderes. Ü. Es grünt so grün, wenn Spaniens Blüten blühen. Bitte. Es grünt so grün, wenn Spaniens Blüten blühen. Ich glaube, jetzt hat sie's. Es grünt so grün, wenn Spaniens Blüten blühen. Ich glaube, sie hat's. Hello, hello, Deli, ich bin froh. Deli, du sprichst Phonem und grammatikalisch rein. Und sie verzeihen, ha, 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 wenn ich lache. Mit nem kleinen Stück vom Glück, mit nem kleinen Stück vom Glück, wirst du endlich eine Dame sein. Madame, ich bitte sehr. La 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 la. Eins, zwei, drei. La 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 la. Zimmer ist leer. Adele ist rein für die Katz. Ich gebe zu essen nichts, alles leer. Und nie ist der Trampel am Platz. Noch vorgestern hatte mein Taschentuch sie. Und nun ist es fort wie fatal. Kommt heute Baiazzo von seiner Tournee. Macht er mir einen Mord. Schweigen, nur nicht zeigen, wie's auch sei. Er wird wieder voll Eifersucht mich quälen. Dabei bin ich treu. Selbst wenn er auf Reisen, bin ich auch so blöd. Ich will ja. Ich will ja, ich trau mich nur nicht. Keine Liebe, nie nen anderen Mann. Dabei soll es so tolle Männer geben, wie es bei meinem aussieht, geht niemand. Was an! Adele! Adele! Ja, meine Frau? Hast du mein Taschentuch gefunden? Nein, oh, wir werden am in der Wäsche nachschauen. Aber der Herr ist draußen, der den Chef zu sprechen wünscht. Ja, Kunstschütze. Ein gewisser Wilhelm Tell. Er soll hereinkommen. Komm mal rein. Seid ihr des Dämonen Baiazzos Weib? Ich bin es, Herr. Von weit kam ich gehatschend. Um anzubieten seiner Truppe mich. Ihr seid ein Kunstschütz. Kunstschütz ist zu wenig. Ich treff den flüchtigen Hirsch im grünen Tann.
Gamsjäger war ich auf dem Klingenberg. Doch will ich länger mich nicht selbst berühmen, damit ihr seht, ich hab nicht übertrieben, zeige ich euch eine meiner Rezensionen, die Hans der Weigel einst hat in den Wind geschrieben. Ihr seid ein Mann, wie oft ich ihn erträume, von sicherer Hand und kräftiger Gestalt, geschaffen, einer Frau wohl zu gefallen. Habt ihr ein Weib zu Haus? Gott sei's geklagt. Doch herrenlos ist selbst der Freiste nicht. Ich lebte still und harmlos. Mein Geschoss war auf des Waldes Tiere nur gerichtet. Sie hat aus meinem Frieden mich herausgerissen. In Gären Drachengift hat sie die Milch der frommen Denkungsart verwandelt, das Fleisch des Wildes und die Frucht des Bodens. Oh, was heißt das Fell? Sie kann nicht kochen. Bald mengt der Suppe bei sie zu viel Salz, bald zu viel Paprika des Gulaschs edlem Saft. Weiß nie die rechten Maße noch Gewichte. Glaubt es, Dämona, was mir kocht mein Weib, das sind des Himmels furchtbare Gerichte. Der kluge Mann baut vor, drum bin ich fortgezogen, denn allzu straff gespannt zerspringt der Mogen. Der Bogen. Volanten wartet hier in diesem Zimmer. Ich hoffe, wenn mein Mann euch engagiert, werdet ihr auch der Prinzipalin dienen. Hoffe ich zu recht? Ich weiß nicht, wie mir wird. Doch neues Leben blüht aus den Ruinen. Die Holde. Bedürft ihr meiner zur bestimmten Tat, dann ruft den Tell, es soll an mir nicht fehlen. Auf diese Bank voll Plüsch will ich mich setzen. Doch warte, Tell, wo ist dein Knabe? He, Damian! Ich ließ zurück ihn scherzend mit der Maid und früh übt sich, was ein Meister werden will. He, Damian, mein Sohn! Was ist denn, Vater? Warum schreist du denn so? Dir ist bekannt, dass wir hergekommen sind, Bajazzo unsere Nummer vorzuführen. Schon wieder? Durch diese hohle Türe muss er kommen. Ja, lass ihn meine. Die Gelegenheit ist günstig. Hier vollende ich's. Achtung! Der Wurm quietscht. Ich lege diesen Apfel auf dein Haupt. Und schieße ihn mit meiner Armbrustpfeil von deinem Kopf. Ja, und dann schießt wieder daneben. So wie letztes Mal hast du mir einen Mittelscheitel geschossen. Dass mir auch der Hut nicht passt hat. Mein Vater ist ein Trottel. Vater, entferne mir das Obst. Du wagst es, meine Treffkunst zu bezweifeln? Ja. Die Furcht ist deinem Vater unbekannt. Ja, aber mir nicht. Letztes Mal hast du einen kleinen Maschanzka genommen. So einen kleinen Maschanzka. Nur weil er billiger war. Mein Vater ist ein Trottel. Das Ministerium befahl zu sparen. Ja, dann soll das Ministerium den Opfer abschießen lassen. Aber nicht ich. Oder bei ich. Warum nicht einmal die anderen? Hab keine Angst vor deinem Vater, Knabe. Nimm mir, Papa, nimm mir. Vor einer Macht nur ziemt es uns zu zittern, vor der selbst ich ein Wurm. Du weißt, wer es ist. Ja, die Mutter. Weig, ungeratener Sohn, ich bin im Haus der Herr. Worüber lachst du? Da über das ganze Gesicht. Lasst uns hinunter in des Hauses Hof nun gehen, um an dem Ort, wo die Kolonia-Kübeln stehen, Tells Meisterschuss noch einmal zu probieren. Noch einmal? Zur Arbeit ist der Mensch geboren, Knabe. Was wird aus dir, wenn du einst alt geworden bist? Ein Greis, der was immer auf mich schießt, kann ich nicht alt werden.
Lass ab zu zaunen, Sohn. Wir wollen wandern. Wandern wollen wir. Vater, darf ich euch etwas fragen? Sprich, mein Sohn. Warum alle bei ihr? Warum nicht einmal die anderen? Mut, Pauli! Mut! Ich bitt's. Doch nah ich euch ernsthaft. Ich weiß warum, werte Herren und Frauen, ich bin Direktor. Wenn ich einmal reich wär, wie die, geb sofort ich das Theater auf, denn ich bin zu wenig progressiv. Nur was pathologisch findet man logisch, wo bleibt die Kultur? Ich glaub, das ist das Ende. Kanjo, du bist schon zurück. Hast du mich nicht erwartet? War ein anderer bei dir? Fang doch nicht schon wieder an. Wie war das Geschäft? Miserabe. Ich wüsste dir eine Attraktion, einen Mann, einen Kunstschützen, der einen Apfel vom Haupte seines Kindes schießt. Er macht es, glaube ich, mit 3 Pfeilen. 3 Pfeile? Die erinnern mich an irgendetwas. War jemand hier während meiner Abwesenheit? Ein Bekannter von Adele, ein gewisser Cassio Higgins. Und wie sieht er aus? Gut. Gut. Und er kam zu Adele, nicht zu dir. Fang doch nicht schon wieder an, komm, ich mache dir dein Lieblingsessen. Eiernockel mit Salat. Ach, Mona. Du hättest dir auch einen wohlhabenden Mann als mich verdient. Aber als Faust hättest du mich sehen sollen. Ich hab dich gesehen. Moment nicht den Knirim, bin überall bekannt. Als wandernder Schuster zieh ich durch das Land. Es war ein Leben, das war eine Pracht. Doch wenn man die heutige Welt sich betracht, da wird einem Angst und Bang. Die Welt steht auf keinen Fall mehr lang, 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 lang. Die Welt steht auf keinen Fall mehr lang, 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 lang. Die Welt steht auf keinen Fall mehr lang. Und wer ist schuld daran? Die Weiber. Ich habe mal eine gekannt, bei deren Geburt ist etwas Schreckliches geschehen. Sie ist am Leben geblieben. Aber das hätte man auch noch nichts gemacht, wenn sie dieses Leben nicht mit jemand geteilt hätte, der in ihren Augen ein Niemand war. Und dieser Niemand war ich. Aber ich habe geschwiegen. Und das Schweigen ist ein so herrliches Thema, dass man stundenlang darüber reden kann. Es ist aber besser, durch Maul heute in den Verdacht zu geraten, ein Dummkopf zu sein, als durch ewiges Maul aufreißen, jeden Zweifel daran auszuschließen. Reden ist über, Schweigen ist das Los des Ehemannes. So habe ich mich wieder auf die Wanderschaft begeben und jetzt bin ich just in der Stadt, wo mein ehemaliges Freund, der Kanio, logiert. Aber ich glaube, es kommt mir. Ich gehe lieber auf das Session. Ein Fremder in meinem Zimmer. Wer seid ihr? Der kennt mich nicht. Ob ich in die Tür weisen soll? Der schaut mich so hinauswerfend an. Ich glaube, es ist besser, ihr redet. Ich bin's, der Knirim! Der Schurster! Der Nämliche! Wieso ist er so herabgekommen? Der wundert sich. Hast du nicht mit deinen Freunden Leib und Zwirn 1 Million Taler gewonnen? Ja, das schon. Aber wie viel ist das schon? 5 Millionen. 5 Millionen. Aber. 5 Millionen Stammern. Aber da bleibt nicht einmal was auf ein Bier. Was? Du hast alles vertrunken? Alles. Das hat mir der Augenarzt verordnet. Wieso? Der hat gesagt, ich brauch dringend ein paar Gläser. Du, Freundin, du kennst mich doch schon 10 Jahre. Burgst mir 10 Batzen? Nein! Warum nicht? Weil ich dich 10 Jahre kenne. Der ist hartherzig, Brüder. Hast du mich schon jemals mit einem Schwips gesehen? Was heißt Schwips? In Zwettl bist du unter dem Tisch gelegen und hast dich beschwert, dass der Plafond so niedrig ist. Ein Glas Milch kannst du haben, sonst nichts. Was, Milch? Lieber geh am Alkoholzgrund, dass ich so ein armes Kind die Milch wegsauf. Außerdem gehöre ich nicht zur Erfolgsgeneration. Was ist das für ein Taschentuch? Das habe ich gefunden. Wie ich mich gestern neben Babylon ins Gebüsch zerschlafen gekriegt habe, ist ein junges Badl dahergekommen, das hat sein Schamuzieren angefangen. So, zit, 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 zit. Gesehen habe ich es nicht, aber gehört habe ich es. Sie hat den Cassio genannt
hat er gesagt, dass er voll Lippenstift gemacht hat, und da hat sie das Taschentuch gegeben. Heute in der Friesen und dort gelegen. Was ist Paul? Das Taschentuch. Das ist das Taschentuch, das ich einst des Dämona schenkte. Du hast den Potzen noch gesehen. Gell. Ich danke dir, Schäferiener. Dafür kaufe ich mir jetzt ein paar Stamperl. Weil schon immer ist der Alkohol, ist der Durst. Jetzt essen, wo mich Wahnsinn umkrollet. Was soll mir Salat jetzt und Eier locken? Mein Weib betrügt mich, fresse dich! Ah, bist ja kein Mann, bist nur Pajazzo. Wo bleibst du, Tonio? Das Essen wartet. Grad taucht in meiner Erinnerung jedes Erlebnis auf, als ich dich ans Kennen lernte. Als junger Schmuggelleutnant sang ich dir leise ins Ohr das Lied. Ich möchte träumen von dir, mein Dunzelmann. Ich möchte träumen von dir, mein Dunzelmann. Der mich nicht verstehen kann. Das wäre das höchste Glück auf Erden. Brauchst nicht rot zu werden. Was getreuer wird, ist nicht passiert. Dummer, dummer Rettersmann. Und heute betrügst du mich. Ich? Tanjo, ich bin eine anständige Frau. So. Und was war heute Nacht im Pavillon? Du warst dort mit einem jungen Mann. Ich? Na bitte, wenn du leugnen willst. Na dann schau dir das da an. Hast du zur Nacht gebetet, das Ding? Warum fragst du? Weil ich dich erwürgen werde. Tanjo! Hast du zur Nacht gebetet, das Ding? Die Eierlocken werden kein... Marienlockener Netze! Das war Kells Geschoss! Was gibt's denn da? Mein Taschentuch voll Lippenstift. Das war ich nachher. Ja, ich hab's dem Cassio geborgt, wie er mich geküsst hat. Adele, nicht wie, sondern als du mich küsstest. Adele und ich, wir werden heiraten. Ja, also, da lässt sich alles im Wohlgefallen auf. Da gibt's sicher was zum Schaffen. Kannst du mir verzeihen, Mona? Ja, es war zwar niederträchtig. Dafür engagiere ich den Tell. Du bekommst deine Gage und kannst bei uns essen und schlafen. Es wird zum Wohle eurer Ehe sein. Verbunden werden selbst die Schwachen mächtig. Braucht man mehr? Nur keine Spur. Alles hat man schnell gesehen und kann schon zum Heiligen gehen. Plötzlich Millionärin.